Hallo liebe Handarbeitsfreunde, zu dieser coolen Herrenjacke hat mich die wunderschöne Gebirgslandschaft inspiriert, deren Anblick wir Vorarlberger täglich genießen dürfen. Wer es nicht weiß, der höchste Berg im Ländle heißt Pitzbuin und ist 3312 Meter hoch. Selbstverständlich habe ich die Berglandschaft vereinfacht dargestellt und ein einfaches Zählmuster für euch erstellt, welches ihr zu gegebener Zeit im Video findet. Die Anleitung enthält die Angaben für die Größen 44 bis 54, welche immer dann im Video erscheinen, wenn sie benötigt werden. Richtwerte zum Materialverbrauch findet ihr wie immer nach den Intros. Und jetzt wünsche ich euch viel Freude beim Nacharbeiten. Bei den Materialangaben handelt es sich immer um Richtwerte. Die Verwendung anderer Wolle oder anderer Nadelstärke kann den Materialverbrauch beeinflussen. Deshalb solltet ihr immer genügend Material kaufen bzw. die Nachkaufmöglichkeit sicherstellen. Ich verwende für die Anschlagskette eine Häkelnadel 3,5 mm und danach steige ich auf eine Häkelnadel 4 mm um. Wir häkeln zunächst einige Maschen im elastischen Anschlag, Maße und Zahlen folgen danach. Ich beginne mit einer Anfangsschlinge. Ich häkle 2 Luftmaschen. Ich drehe die erste Masche um, sodass 2 Fäden oben sind und einer unten. Ich hole den Faden durch. Ich ziehe den Faden durch eine Masche durch und dann durch die anderen 2. Wir stechen in den dritten Faden von der Nadel aus gesehen ein. Wir holen den Faden durch. Wir ziehen den Faden durch eine Schlinge durch und dann durch die anderen 2. In den dritten Faden von der Nadel aus gesehen einstechen, den Faden durchholen, den Faden durch eine Schlaufe ziehen und dann durch die anderen 2. In den Querfaden einstechen, den Faden durchholen, wir häkeln die Luftmasche und dann die feste Masche. Wir häkeln später hier, wo die schönen Maschen sind. Die Länge der Kette schreibe ich euch oben in die Ecke. Die ist abhängig von der Konfektionsgröße und wir brauchen eine bestimmte Maschenzahl. Ich schreibe euch verwendbare Maschenzahlen oben in die Ecke. Und wenn eure Kette sowohl das Maß als auch die richtige Maschenzahl erreicht hat, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Kette hat für die Größe 48,50 circa 27 cm erreicht und bei mir sind das 42 Maschen. Ihr habt euer Maß ebenfalls erreicht und wichtig ist, dass ihr eine der Maschenzahlen verwendet, die ich euch hingeschrieben habe. Und jetzt kippen wir die Kette und ich steige auf eine Häkelnadel 4 mm um. Ich häkle das Ersatzstäbchen bei diesem Projekt auf folgende Weise. Ich häkle eine Luftmasche. Ich häkle eine feste Masche in den ersten Maschenkopf. Ich häkle noch eine Luftmasche und eine feste Masche ins linke Maschenglied der unteren festen Masche. Das ist das erste Stäbchen
Und dieses Stäbchen bildet zugleich die Basis für das erste Vorderteil. In die nächste Masche häkeln wir unsere erste Zunahme. Das sind 3 Stäbchen in eine Masche. Und ich empfehle, immer ins mittlere Stäbchen einen Maschenmarkierer zu geben. Jetzt brauche ich bei einer Maschenzahl von 42 Maschen 9 Stäbchen. Ihr schaut oben nach, für welche Ausgangszahl ihr wie viele Stäbchen häkeln müsst und häkelt diese Anzahl. Und die Stäbchen werden ab der Dreiergruppe gezählt. Bei mir sind es 9 Stäbchen. Und wenn ich die gemacht habe, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Wir häkeln die zweite Zunahme, das bedeutet, wir häkeln wieder 3 Stäbchen in eine Masche. Wir geben einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen. Und jetzt häkeln wir die doppelte Anzahl Stäbchen wie hier. Bei mir sind es 18 Stäbchen und ihr schaut oben nach. Und wenn ihr eure Anzahl gehäkelt habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Ganz wichtig, falls ihr zwischendurch nachzählen müsst, immer ab der Dreiergruppe zählen. Wir häkeln die dritte Zunahme, das sind 3 Stäbchen in eine Masche. Wir geben wieder einen Maschenmarkierer ins mittlere Stäbchen. Und jetzt häkeln wir dieselbe Anzahl Stäbchen wie beim ersten Ärmel. Bei mir waren es 9 Stäbchen. Und ihr macht eure Anzahl und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Am Ende müssen 2 Maschen noch übrig sein. In die vorletzte Masche häkeln wir die 4. Zunahme mit 3 Stäbchen in eine Masche. Ich gebe auch hier einen Maschenmarkierer hinein, immer in die mittlere Masche. Und dann haben wir noch ein Stäbchen. Dieses Stäbchen bildet die Grundlage für das zweite Vorderteil. Das Ganze sieht so aus. Wir haben hier einen Ärmel, hier ist das Rückenteil, hier ist ein Ärmel und hier entstehen die Vorderteile. Und wir wenden die Arbeit. Die zweite Reihe ist eine Rückreihe und besteht aus festen Maschen. Wir beginnen mit einer Luftmasche und wir häkeln 2 feste Maschen bis zum Maschenmarkierer. In die Masche mit dem Maschenmarkierer, also ins mittlere Stäbchen, häkeln wir 3 feste Maschen. Und ich gebe auch hier wieder den Maschenmarkierer in die mittlere feste Masche. Jetzt häkeln wir auf jeden vorhandenen Maschenkopf eine feste Masche bis zum Maschenmarkierer und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beim Maschenmarkierer angekommen und ins mittlere Stäbchen der Zunahme häkeln wir 3 feste Maschen. Und
wir geben den Maschenmarkierer in die mittlere feste Masche. Und wir häkeln feste Maschen bis zur nächsten Zunahme. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beim Maschenmarkierer angekommen. Und immer in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin war, häkeln wir 3 feste Maschen. Und wir geben sofort den Maschenmarkierer wieder in die mittlere Masche. Und wir häkeln bis zur nächsten Zunahme und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die 4. Zunahme funktioniert genau gleich. Wir häkeln auch hier immer in die mittlere Masche 3 feste Maschen. Wir platzieren den Maschenmarkierer und jetzt bleiben 2 feste Maschen übrig, so wie am Anfang der Reihe. Das ist die Basis der Jacke. Ab jetzt beginnt der Mustersatz und der Mustersatz besteht aus 2 Reihen. Die erste Reihe ist eine Reihe auf der schönen Seite und besteht aus Stäbchen. Und in dieser Stäbchenreihe haben wir die Zunahmen an den 4 vorgemerkten Stellen plus am Anfang und am Ende der Reihe. Also extra Zunahmen in der Stäbchenreihe. Ich häkle zunächst das Ersatzstäbchen und ich häkle sofort in den ersten Maschenkopf noch ein Stäbchen. Dann häkle ich Stäbchen bis zum Maschenmarkierer. Und überall, wo ein Maschenmarkierer ist, häkeln wir 3 Stäbchen in eine Masche. Und wir platzieren wieder den Maschenmarkierer. Und jetzt häkeln wir immer Stäbchen bis zum nächsten Maschenmarkierer. Hier kommen 3 Stäbchen hinein und dann wieder 3 Stäbchen in die Masche mit dem Maschenmarkierer und auch hier in alle Maschen, wo ein Maschenmarkierer drin ist. Und ansonsten einfach in jede Masche ein Stäbchen häkeln. Und alle 4 Zunahmen funktionieren genau gleich. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle Zunahmen gleich gemacht. Am Ende haben wir noch 3 Maschen übrig. Wir häkeln zunächst in jede Masche ein Stäbchen. Und ganz wichtig, in dieser Stäbchenreihe häkeln wir am Ende der Reihe 2 Stäbchen in eine Masche. Das haben wir auch am Anfang der Reihe so gemacht. Wir wenden die Arbeit. Die zweite Reihe ist eine Rückreihe und hier machen wir die Zunahmen nur an den markierten Stellen. Das heißt, wir häkeln eine Luftmasche und wir häkeln in jede vorhandene Masche eine feste Masche. Und in alle Maschen, wo ein Maschenmarkierer drin ist, häkeln wir 3 feste Maschen. Und ich empfehle, den Maschenmarkierer immer wieder zu platzieren. Und wir häkeln, wie gesagt, nur feste Maschen in jeden Maschenkopf
immer nur eine und in alle markierten Stellen 3 feste Maschen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, auch am Ende der Reihe häkeln wir in jede Masche nur eine feste Masche und wir wenden die Arbeit. Diese 2 Reihen, die wir soeben gemacht haben, werden nun stets wiederholt. Ich zeige euch beide Reihen noch einmal. Die erste Musterreihe ist eine Reihe auf der schönen Seite und besteht aus Stäbchen, und in dieser Reihe haben wir extra Zunahmen am Anfang und am Ende der Reihe. Ich häkle zunächst das Ersatzstäbchen und ich häkle sofort in den ersten Maschenkopf noch ein Stäbchen. Und dann häkeln wir in jede Masche ein Stäbchen und in alle markierten Stellen 3 Stäbchen und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe alle Zunahmen gleich gemacht und in der Stäbchenreihe häkeln wir in die letzte Masche 2 Stäbchen. Wir haben auch in die erste Masche der Reihe 2 Stäbchen gehäkelt. Wir wenden die Arbeit und die zweite Musterreihe ist eine Rückreihe und besteht aus festen Maschen. Und hier häkeln wir in jede vorhandene Masche eine feste Masche und in die markierten Stellen 3 feste Maschen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe alle Zunahmen gleich gemacht und am Ende der Reihe in jede Masche eine feste Masche gehäkelt. Das Ganze sieht jetzt so aus und es wird später so zusammengelegt. Und diese 2 Reihen, die wir soeben gemacht haben, werden nun so lange wiederholt, bis die beiden Vorderteile zusammengezählt gleich viele Maschen haben wie das Rückenteil. Ihr müsst aber nicht die ganze Zeit zählen oder rechnen. Ich schreibe euch die Anzahl Reihen für eure Maschenzahl oben in die Ecke. Und wichtig ist, wir häkeln immer beide Reihen. Die Anschlagsreihe wird nicht mitgezählt. Wir enden also vorläufig mit einer Reihe fester Maschen und wenn ihr die benötigte Reihenanzahl erreicht habt. Willkommen zurück. Wir haben den Punkt erreicht, an dem die beiden Vorderteile gleich viele Maschen haben wie das Rückenteil, wenn man die beiden Teile zusammenzählt. Und jetzt machen wir dieselben 2 Musterreihen weiter, aber wir machen die Zunahmen nur noch an den markierten Stellen und hier vorne machen wir keine Zunahmen mehr. Das heißt, ab hier geht das Vorderteil gerade hinunter. Sollte der Herr am Bauch etwas mehr Weite benötigen, könnt ihr die extra Zunahmen an den Vorderteilen zum Beispiel noch 2-mal durchführen, damit die Vorderteile etwas überlappen und danach am Reihenanfang und am Reihenende keine extra Zunahmen mehr machen. Sobald ihr diese extra Zunahmen weglasst, gehen die vorderen Kanten gerade hinunter. Und wir häkeln so lange weiter, bis das Rückenteil von Maschenmarkierer zu Maschenmarkierer gemessen eine bestimmte Breite erreicht hat. Und wir enden vorläufig mit einer Stäbchenreihe. Und wenn euer Rückenteil die benötigte Breite erreicht hat, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, meine Passe hat die benötigte Breite erreicht.
Ich empfehle, eine Anprobe zu machen, um zu schauen, ob die Weite ausreicht. Wenn es noch zu knapp ist, dann lieber noch 2 Reihen hinzufügen. Und jetzt teilen wir in einer Rückreihe die Ärmel ab. Wir können die Jacke später wieder umdrehen. Die Rückreihe besteht wie immer aus festen Maschen und wir häkeln feste Maschen bis zum Maschenmarkierer. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beim Maschenmarkierer angekommen und ich häkle in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist, eine feste Masche. Diesen Maschenmarkierer könnt ihr dann entfernen. Und ich überspringe den Ärmelteil und häkle auch hier in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist, eine feste Masche. Dann häkle ich das Rückenteil hinüber bis zum nächsten Maschenmarkierer und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe das Rückenteil hinüber gehäkelt. Hier haben wir den ersten Ärmel abgeteilt. Auf der anderen Seite mache ich es genau gleich. Ich häkle eine feste Masche in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist. Ich überspringe den Ärmelteil und häkle wieder eine feste Masche in die Masche, wo der Maschenmarkierer drin ist. Und dann häkle ich die Reihe zu Ende und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Reihe zu Ende gehäkelt und ich habe die Maschenmarkierer entfernt und ich habe die Passe wieder auf die schöne Seite umgedreht. Und jetzt häkeln wir gemeinsam Schritt für Schritt den Musterstreifen und den werde ich euch jetzt einblenden, damit ihr schon einmal wisst, wie das Ganze aussieht. Der Musterstreifen ist 16 Reihen hoch und jedes Motiv ist 16 Maschen breit. Jetzt schneide ich die weiße Farbe ab und die nächsten 2 Reihen sind ganz einfach. Wir nehmen uns die blaue Farbe, wir häkeln 2 Luftmaschen, die zählen aber nicht als Masche, die dienen nur dazu, um in die Höhe zu kommen. Und ich häkle sofort in den ersten Maschenkopf eine verlängerte feste Masche. Ich hole den Faden durch, ich ziehe den Faden durch eine Schlaufe durch und dann durch die anderen 2. Wir stechen ein, holen den Faden durch, wir ziehen den Faden durch eine Schlaufe durch und dann durch die anderen 2. Das ist eine verlängerte feste Masche. Und wie gesagt, diese 2 Luftmaschen am Anfang zählen nicht mit, wir zählen nur die schönen Maschenköpfe und wir müssen in dieser Reihe sicherstellen, dass wir eine gerade Maschenzahl haben. Das müsste automatisch der Fall sein. Sollte das nicht so sein, häkelt ihr unter einem Arm 2 verlängerte feste Maschen in eine Masche. Wichtig ist, dass wir insgesamt eine gerade Maschenzahl haben. Und wir häkeln einfach in jeden vorhandenen Maschenkopf eine verlängerte feste Masche, auch unter dem Arm. Nur falls ihr einen Ausgleich braucht, häkelt ihr unter einem Arm 2 feste Maschen in eine Masche. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe eine Reihe mit verlängerten festen Maschen gehäkelt und ich habe meine Maschen gezählt. Bei mir sind es zum Beispiel 180 Maschen.
und ihr habt eure Maschen ebenfalls gezählt. Wichtig ist, dass wir eine gerade Maschenzahl haben und diese Maschenzahl muss in der nächsten Reihe natürlich genau gleich sein. Die nächste Reihe funktioniert genau gleich. Wir starten mit 2 Luftmaschen und wir zählen diese 2 Luftmaschen nicht als Masche. Wir häkeln sofort in den ersten Maschenkopf die erste verlängerte feste Masche. Und dann häkeln wir die Reihe einfach wieder zurück und wie gesagt, die Maschenzahl muss erhalten bleiben und diese Maschenzahl müsst ihr euch notieren, die brauchen wir dann in der nächsten Reihe. Und wenn ihr diese Reihe gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Reihe zurückgehäkelt, ganz wichtig, es muss dieselbe Maschenzahl sein wie in der Reihe zuvor. Am Ende der Reihe nicht in die 2 Luftmaschen häkeln. Die zählen nicht als Masche, nur in die schönen Maschenköpfe häkeln. Und jetzt müssen wir unsere Motive in der vorhandenen Maschenzahl unterbringen. Und das mache ich so. An meinem Beispiel, ich habe 180 verlängerte feste Maschen und jedes Motiv ist 16 Maschen breit. Jetzt müssen wir einfach schauen, wie oft die Zahl 16 in dieser Zahl, die ihr hier habt, hineinpasst. Bei mir passt es 11 mal hinein. 11 mal 16 ist 176. Das heißt, ich habe 4 Maschen Rest und diese teile ich auf am Anfang der Reihe 2 und am Ende der Reihe 2. Das heißt, wir sind jetzt hier in dieser dritten Reihe. Hier habe ich 7 blaue Maschen, dann kommen die 2 braunen Maschen und am Anfang und am Ende der Reihe muss ich hier 2 Maschen dazugeben. Zwischen den Motiven ändert sich nichts, egal wie viele Motive es sind. Und das müsst ihr euch jetzt ausrechnen und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ihr habt eure Maschenzahl berechnet, die ihr hier am Anfang und am Ende der Reihe zum Ausgleich braucht. Bei mir waren es 2 Maschen. Das kann bei euch natürlich anders sein. Zunächst häkeln wir unsere 2 Luftmaschen. Dann nehmen wir uns die Farbe für die Berge dazu und legen sie so hinter die Arbeit und wir häkeln über diesen Faden drüber. Wir beginnen im ersten Maschenkopf und häkeln eine verlängerte feste Masche und ich brauche noch eine zweite verlängerte feste Masche. Das sind die Ausgleichsmaschen. Jetzt folgen für alle 7 blaue Maschen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und die 7. häkeln wir nicht ganz fertig, sondern wir maschen die letzten 2 Maschen mit der neuen Farbe ab und jetzt häkeln wir über den blauen Faden drüber. Wir brauchen 2 braune Maschen und die zweite häkeln wir nicht ganz fertig und maschen mit der blauen Farbe ab.
Und hier müsst ihr darauf achten, dass diese Masche beim Übergang nicht winzig klein wird. Jetzt häkeln wir wieder über den braunen Faden drüber und wir häkeln 14 blaue Maschen. Das ist für alle gleich. Und wenn ihr 14 Maschen gehäkelt habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 14 Maschen gehäkelt. Die letzte masche ich wieder mit der braunen Farbe ab und dann häkle ich wieder 2 braune Maschen und auch hier immer die letzte Masche wieder mit der neuen Farbe abmaschen. Ganz wichtig, alle Maschenköpfe sollten gut sichtbar sein und das Ganze sollte entspannt bleiben, sich nicht zusammenziehen und es sieht auf beiden Seiten genau gleich aus. Und jetzt häkeln wir abwechselnd 14 blaue Maschen und 2 braune Maschen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe hier die letzten 2 braunen Maschen gehäkelt und jetzt müssen genau gleich viele blaue Maschen übrig bleiben wie am Anfang der Reihe. Nämlich die 7 plus die Ausgleichsmaschen, bei mir also 9. Ganz wichtig ist, dass wir trotzdem bis an den Rand hinaus über diesen braunen Faden drüber häkeln. Und ganz am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe bis an den Rand hinaus gehäkelt. Wichtig, den Faden bis an den Rand mitnehmen und nur in die schönen Maschenköpfe häkeln. Und wir wenden die Arbeit. Und wenn ihr diese Einteilung geschafft habt, dann ist das Ganze nicht mehr schwierig. Die Rückreihe ist immer identisch. Wir haben immer 2 gleiche Reihen. Die erste haben wir gemacht. Die Reihe beginnt immer mit 2 Luftmaschen und dann häkeln wir immer im ersten Maschenkopf die erste verlängerte feste Masche und wir häkeln über den braunen Faden wieder drüber. Und wir häkeln bis zu diesen 2 braunen Maschen und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Auch hier ist es ganz wichtig, dass wir immer die letzten 2 Schlingen schon mit der neuen Farbe abmaschen. Und dann einfach in die braunen Maschen wieder 2 braune Maschen häkeln und immer bei der letzten Masche den Farbwechsel durchführen. Und wichtig ist, dass sich das Ganze nicht zusammenzieht. Es muss schön flach bleiben. Also die Devise heißt hier eher locker zu arbeiten und nicht verkrampft und nicht unter Spannung. Und wir häkeln die völlig identische Reihe wieder zurück. Abwechselnd 14 blaue und 2 braune Maschen. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Reihe zu Ende gehäkelt. Wie gesagt, ganz wichtig, dass ihr immer den Faden bis an den Rand mit hinausnehmt, also beide Farben. Und wir wenden die Arbeit. Und jetzt geht es im Grunde nach dem Zählmuster weiter. Wir starten immer mit 2 Luftmaschen und wir häkeln immer gleich in den ersten Maschenkopf die erste verlängerte feste Masche und wir häkeln wieder
über den braunen Faden drüber. Und jetzt werden die Berge immer breiter, beidseitig um eine Masche. Und es sind immer 2 gleiche Reihen. Immer eine Hinreihe und eine Rückreihe. Und ganz wichtig ist, den Farbwechsel immer rechtzeitig durchführen. Und jetzt haben wir 4 braune Maschen. Und zwischen den Bergen 12 blaue Maschen. Und wie gesagt, schaut, dass das Ganze sich nicht zusammenzieht und dass alle Maschenköpfe ungefähr gleich groß sind und gut zu erkennen sind. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Reihe zu Ende gehäkelt und wie gesagt, immer die Rückreihe ist genau gleich wie die Hinreihe. Und wir befinden uns jetzt hier. Diese Reihe haben wir gehäkelt und jetzt folgt wieder eine identische Reihe und dann werden die Berge immer um 2 Maschen breiter, auf jeder Seite eine Masche, bis sie 12 Maschen breit sind. Und dann sind hier dazwischen nur noch 4 Maschen und am Ende noch 2 blaue Reihen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe den Streifen fertiggestellt, am Ende noch 2 Reihen in Blau und jetzt schneiden wir diese 2 Farben ab und ich nehme wieder die helle Farbe und ich häkle das Ersatzstäbchen und jetzt häkle ich bis zum Bund hinunter wieder die 2 Musterreihen, die wir schon bei der Passe gemacht haben. Die Hinreihe besteht aus Stäbchen und die Rückreihe besteht aus festen Maschen. Und ich schreibe euch Richtwerte für die Länge bis zum Bund oben in die Ecke und wir messen von der Schulter gerade hinunter. Und die Länge der Jacke hängt natürlich ein bisschen von der Körpergröße des Mannes ab. Hier würde ich also eine Armprobe empfehlen und ich mache zum Beispiel im Moment 60 cm hinunter und dann kommt noch ein Bündchen von circa 5 cm dran. Und wenn ihr soweit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Jacke hat die gewünschte Länge bis zum Bund erreicht und ich habe mit einer Reihe feste Maschen vorläufig geendet. Das bedeutet, wir befinden uns auf der schönen Seite und jetzt nehme ich die Rundstricknadel 4,5 mm, also eine halbe Nummer mehr als bei der Häkelnadel und ich nehme aus jedem vorderen Maschenglied eine Masche auf und es müsste sich automatisch eine gerade Maschenzahl ergeben. Wenn das nicht so ist, solltet ihr das ausgleichen, indem ihr irgendwo 2 Maschen aufnehmt. Das funktioniert so, dann stecht ihr einmal durch beide Maschenglieder durch und dann nur durch ein Maschenglied. Bei mir
passt die Maschenzahl. Ich habe 180 feste Maschen und ich nehme dieselbe Anzahl Strickmaschen auf. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe meine Maschen aufgenommen und die Arbeit gewendet und jetzt stricke ich eine Randmasche und dann stricke ich 2 Maschen rechts, 2 Maschen links und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die letzte Masche hebe ich als Randmasche mit dem Faden vor der Arbeit ab. Und jetzt stricken wir einfach die Maschen so, wie sie erscheinen. Zuerst die Randmasche und dann die linken Maschen links und die rechten Maschen rechts. Und ich mache ungefähr 6 cm Bündchen. Am besten macht ihr eine Anprobe und bestimmt dann damit die endgültige Länge der Jacke. Und wenn euer Bündchen die gewünschte Länge erreicht hat, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Jacke hat die gewünschte Länge erreicht. Ich befinde mich wieder auf der schönen Seite der Jacke und jetzt ketten wir die Maschen locker ab und ich mache das so, ich stricke die ersten beiden Maschen verschränkt ab, dann hole ich die Masche auf die linke Nadel zurück und stricke immer 2 Maschen verschränkt ab. Die Masche zurückholen und 2 Maschen zusammen abstricken. Achtet darauf, dass die Abkettkante schön dehnbar bleibt. Und wenn ihr noch eine Masche auf der Nadel habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe alle Maschen abgekettet und die letzte Masche nehme ich wieder auf die Häkelnadel und wir häkeln jetzt die vorderen Kanten. Ich beginne mit einer Luftmasche und hier über das Bündchen drüber häkle ich in jede Randmasche eine feste Masche und hier oben sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Hier oben, wo am Rand feste Maschen sind, häkle ich eine feste Masche und da, wo die Stäbchen sind, häkle ich 2 feste Maschen. Und ich mache die festen Maschen nicht winzig klein. Sollte das sich zu viel zusammenziehen, könnt ihr auch eine halbe Nummer dickere Häkelnadel verwenden. Und hier beim Streifen häkle ich pro Reihe eine feste Masche und dann wieder eine feste Masche, wo feste Maschen am Rand sind und 2 feste Maschen, wo Stäbchen am Rand sind. Und hier oben in jede Einstichstelle eine feste Masche und wir häkeln, bis wir wieder am unteren Rand der Jacke ankommen und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin am unteren Rand der Jacke angekommen und hier häkle ich die letzte feste Masche in die erste Masche des Bundes, damit wir hier eine schöne Verbindung haben. Und jetzt häkeln wir 4 Reihen feste Maschen darüber. Ich beginne mit einer Luftmasche
und häkle sofort in den ersten Maschenkopf die erste feste Masche. Die Blende muss schön flach werden. Und wenn ihr insgesamt 5 Reihen gehäkelt habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe insgesamt 5 Reihen fester Maschen gehäkelt und ich habe auf der im Tragen linken Seite die Knopflöcher markiert. Das oberste Knopfloch befindet sich ungefähr 28 cm ab der Schulter gemessen. Das kann euch als Richtwert dienen. Am besten macht ihr aber eine Anprobe. Dann habe ich das unterste Knopfloch ungefähr in der Mitte des Bundes gemacht und dazwischen noch 3 Knopflöcher. Achtet darauf, dass die Abstände gleich sind und wir machen das so. Ich beginne wieder mit einer Luftmasche. Ich häkle bis zur ersten Klammer. Dann häkle ich 2 Luftmaschen. Ich überspringe 2 Maschen und häkle bis zum nächsten Knopfloch. Und das machen wir bei allen Knopflöchern gleich. Und wie gesagt, ich achte darauf, dass zwischen den Knopflöchern gleich viele feste Maschen sind. In der nächsten Reihe häkeln wir in jedes Knopfloch 2 feste Maschen. Dann häkeln wir noch 4 Reihen feste Maschen darüber. Und dann werde ich einen Ärmel vorbereiten und den zweiten Ärmel machen wir dann gemeinsam. Willkommen zurück. Ich habe die Knopfleiste fertig gehäkelt. Ich habe die Knöpfe angenäht und alle Fäden vernäht und ich habe einen Ärmel vorbereitet und ich habe den Ärmel direkt an die Jacke dran gehäkelt und nach unten hin schmaler werden lassen und am Ende wieder ein Bündchen dran gestrickt. Und wie das Ganze gemacht wird, zeige ich euch jetzt. Und wir müssen auf der Innenseite der Jacke beginnen, da die erste Reihe eine Reihe mit festen Maschen ist und das ist eine Rückreihe. Und notiert euch beim ersten Ärmel, wie viele Maschen ihr aufgenommen habt. Ich starte ganz in der Ecke. Hier hole ich den Faden durch. Ich mache einen Knoten. Ich steche in dieselbe Masche ein, hole den Faden durch und häkle eine Luftmasche und in dieselbe Masche eine feste Masche. Und dann häkle ich in jeden vorhandenen Maschenkopf eine feste Masche, bis ich wieder hier ankomme und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin wieder unter dem Arm angekommen und ich habe darauf geachtet, dass ich eine gerade Anzahl feste Maschen aufnehme. Wir wenden die Arbeit. Ich häkle das Ersatzstäbchen in den ersten Maschenkopf und ich häkle dieselbe Anzahl Stäbchen, wie ich feste Maschen habe. Und bei mir sind es 82. Die Zahl kann bei euch natürlich anders sein, aber sie kann euch als Richtwert dienen und es ist eine gerade Maschenzahl. Und in dieser Stäbchenreihe bleibt die Maschenzahl unverändert. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder.
Willkommen zurück. Ich habe gleich viele Stäbchen gehäkelt, wie ich feste Maschen aufgenommen habe. Wir haben eine gerade Anzahl Stäbchen. Ich habe die Arbeit gewendet und ab jetzt beginnen wir mit den Abnahmen. Und die Abnahmen mache ich immer nur in der Reihe mit den festen Maschen. Ich häkle in den zweiten Maschenkopf eine Kettmasche, dann eine Luftmasche und starte im zweiten Maschenkopf mit den festen Maschen. Somit haben wir am Anfang der Reihe eine Masche abgenommen. Am Ende der Reihe lassen wir einfach das letzte Stäbchen frei. Aber dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin am Ende der Reihe angekommen und hier lasse ich eine Masche frei und wir wenden die Arbeit. Wir haben jetzt also 2 Maschen weniger und in der Stäbchenreihe machen wir keine Abnahmen. Da häkeln wir in den ersten Maschenkopf das Ersatzstäbchen und dann häkeln wir in jeden vorhandenen Maschenkopf ein Stäbchen. Die Maschenzahl bleibt gleich wie in der Reihe mit den festen Maschen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Reihe Stäbchen zu Ende gehäkelt. Wie gesagt, es ist immer eine gerade Maschenzahl und wir machen die Abnahmen immer in der Rückreihe mit den festen Maschen. Da nehmen wir beidseitig eine Masche ab und in der Stäbchenreihe machen wir keine Abnahmen. Und wir häkeln immer dieselben 2 Reihen, bis der Ärmel ungefähr bis zu diesem Knochen reicht. Ich schreibe euch einen Richtwert oben in die Ecke. Danach kommt noch circa 6 cm Bund dran und bei mir ist es sich so ausgegangen, dass ich die Abnahmen bis ganz hinunter durchgezogen habe. Sollte der Ärmel im Verlauf der Arbeit zu schmal werden, könnt ihr das letzte Stück auch ohne Abnahmen häkeln. Und wenn euer Ärmel die benötigte Länge erreicht hat, sehen wir uns wieder und wir enden vorläufig mit einer Reihe fester Maschen. Willkommen zurück, mein Ärmel hat die gewünschte Länge erreicht und bei mir ist der Ärmel jetzt noch circa 23 cm breit, das kann euch als Richtwert dienen und das Böhnchen zieht noch ordentlich zusammen, das seht ihr hier am anderen Ärmel. Ich nehme wieder die Stricknadel 4,5 mm, man kann aber natürlich, sollte der Ärmel noch zu weit sein, auch eine dünnere Stricknadel verwenden. Und ich habe eine gerade Maschenzahl und ich habe, wie gesagt, gewechselt zur Stricknadel und ich mache das wie beim unteren Teil der Jacke. Ich nehme eine gerade Anzahl Maschen auf, immer aus dem vorderen Maschenglied, aus jeder festen Masche. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe eine gerade Anzahl Maschen aufgenommen. Im Moment befinden wir uns auf der schönen Seite. Das erkennt ihr an den tiefer liegenden Stäbchen. Auf der Rückseite sind die Stäbchen erhabener. Und jetzt stricke ich genau wie unten bei der Jacke 6 cm Bund dran, im Muster 2 Maschen rechts, 2 Maschen links und ich ende vorläufig mit einer Reihe auf der Rückseite. Und
Wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe ca. 6 cm Bündchen gestrickt. Wir befinden uns auf der schönen Seite und wir ketten wieder die Maschen ab. Und wenn ihr nur noch eine Masche übrig habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Maschen abgekettet. Die letzte Masche nehmen wir wieder auf die Häkelnadel und wir klappen den Ärmel so zusammen, dass die schöne Seite innen ist. Dann häkle ich eine Luftmasche und zunächst häkle ich immer in die Randmaschen eine feste Masche. Bis wir hier beim Muster ankommen und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe das Bündchen zusammengehäkelt und hier beim Ärmel mache ich es so, da wo am Rand feste Maschen sind, häkle ich eine feste Masche und da wo am Rand Stäbchen sind, häkle ich 2 feste Maschen. Achtet darauf, dass die Reihen ganz genau zusammenpassen und dann macht ihr den zweiten Ärmel genau gleich und dann ist unsere tolle Herrenjacke fertig. Liebe Handarbeitsfreunde, ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt viel Freude beim Nacharbeiten dieses wunderschönen Projekts und mein nächstes Video ist schon in Arbeit. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet. Falls ihr mir ein besonderes Dankeschön zukommen lassen wollt, könnt ihr das mit dem Super Thanks Button unter diesem Video tun. Viele meiner Vorführmodelle könnt ihr in meinem kleinen Shop erwerben. Den Link zum Shop findet ihr in der Infobox unter diesem Video. Eure Karin aus dem Ländle.